Europa Park a été créé en 1975 par la famille Mack. Avec ses 120 hectares, c'est l'un des plus grands parcs de loisirs saisonniers qui a été élu 6 fois meilleur parc de loisirs au monde. Chaque année, 5,6 millions de visiteurs viennent chercher le grand frisson sur l'Euromir, l'Eurosat ou encore le Silver Star. Le parc de loisirs est un resort de 6 hôtels thématiques, 4 étoiles et 4 étoiles supérieures, avec 5800 lits, 78 restaurants, dont un 2 étoiles Michelin. En tout, 30 000 couverts sont servis par jour. L'hôtellerie-restauration développe un chiffre d'affaires de 100 millions par an, génère 4 000 emplois directs et 8 000 emplois indirects. Des chiffres vertigineux, complétés en 2019 par un investissement de 100 millions d'euros pour ouvrir le parc aquatique Rolantica à quelques kilomètres. En 2022, Thomas Mack annonce un nouveau restaurant multisensoriel, Eat Rénaline. Cette réussite appartient à la famille Mack, entreprenante et visionnaire. Nous sommes avec Thomas Mack, directeur associé et notamment responsable des hôtels d'Europa Park Resort, de l'ensemble de la restauration et de l'événementiel. Comment s'est passé le développement d'Europa Park en termes de parc de loisirs et puis ensuite d'offres hôtelières et restaurants? Gut, der Europapark hat 1975 ganz klassisch als Freizeitpark gestartet. Mein Großvater und mein Vater haben den Europapark ursprünglich als Ausstellungsort für unsere Attraktionen geplant. Der Erfolg war dann von Anfang an gleich da. Wir haben eine thematisierte Welt geschaffen um Europa herum und 1995, als wir gemerkt haben, dass die Gäste länger bleiben möchten, haben wir das erste Hotel gebaut. Niemand glaubte so richtig an den Erfolg eines Hotels, aber dann haben wir eben selbst dieses Hotel gebaut und so hat sich dieser Europapark zum größten Freizeitpark Deutschlands weiterentwickelt. Wir wurden 6-mal in Folge weltbester Freizeitpark und Sie können hier im Europapark nicht nur architektonisch Europa erleben, sondern eben auch kulinarisch bis hin zu einem 2-Sterne-Restaurant hier bei uns im Bellrock. Also es ist schon so, dass wir im Europapark schon seit vielen Jahren auch sehr, sehr hochwertig kochen, in unseren Hotels zum Beispiel. Und mein Traum war schon immer, ein Sterne-Restaurant zu haben. Ich habe in Straßburg bei Monique und Emil Jung gearbeitet, wunderschöne Zeit und seit dort wollte ich eigentlich ein Sterne-Restaurant haben, aber natürlich ist das nicht selbstverständlich. Wir haben lange gearbeitet, hart gearbeitet, haben einen wunderbaren Küchenchef Peter Hagen-Wiest und wir haben jetzt schon im 7. Jahr in Folge den 2. Stern verteidigt und das macht mich schon stolz. On espère sortir d'une période douloureuse avec la crise sanitaire et le Covid. Comment est-ce qu'Europa Park, avec tous ces hôtels, tous ces restaurants, a géré cette crise? Qu'est-ce qui s'est passé comme restructuration ou comme réflexion? Est-ce qu'on ouvre de la même manière? Ou est-ce qu'il y a des innovations? Also es ist schon so, dass Covid uns alle sehr getroffen hat. Der Europapark mit seinen Hotels war ja 7 Monate geschlossen und das war schon eine sehr schwere Zeit für uns als Familienunternehmen. Aber was wir jetzt gemerkt haben, als der Europapark wieder aufgeht, die Leute sehnen sich nach Zeit gemeinsam zu erleben hier bei uns im Europapark. Die Hotels laufen sehr, sehr gut. Wir haben natürlich die Zeit genutzt, umzustrukturieren. Wir haben organisatorisch einiges verändert. Wir haben die Digitalisierung nach vorne gebracht, dass es noch mehr Vorteile für unsere Gäste gibt. Und wir haben natürlich viele Pläne für die Zukunft ausgearbeitet, denn der Europapark wird sich weiterentwickeln, der Europapark wird sich hier am Standort weiterentwickeln, denn die Familie Mack, ich bin mittlerweile die 8. Generation im Familienunternehmen und wir wollen dieses Unternehmen natürlich auch erfolgreich in die 9. Generation bringen. Vos projets en 2022? Eat Rénaline. Est-ce qu'on peut en dire 2 mots? Also es ist wirklich ein großartiges Projekt, an dem Projekt arbeite ich jetzt seit 4 Jahren. Wir glauben, dass es die Gastronomie revolutionieren wird. Es ist also eine Mischung aus hervorragendem Essen, Media-Content und einer Art Fahrsystem. Quelques mots en français peut-être? Alors je vais essayer en français. J'étais en Italie et j'ai bu un verre de vin rouge. Et après j'achetais le vin et je le goûtais à la maison en Allemagne et ce n'était pas la même chose. Et après j'ai réalisé qu'il faut tous les sens pour goûter quelque chose, le vent, l'odeur. Et ça c'est la première idée que j'ai eue, qu'on doit créer des univers différents. Alors les gens ils peuvent peut-être être en Chine, ils peuvent être
en Italie pendant une soirée. Voilà. Est-ce que ça pourrait être dans l'esprit du restaurant Ultraviolet de Paul Perret à Shanghai? Also ich war in Shanghai und habe mir dieses Restaurant angeschaut und war natürlich fasziniert von der Qualität der Küche, aber auch natürlich von der ganzen medialen Content. Aber unser Restaurant wird anders sein. In Shanghai sind Sie 3 Stunden im gleichen Raum und das Restaurant hat auch eine reduzierte Kapazität, ich glaube maximal 10 Personen. Und unser Restaurant ist ein bisschen vergleichbar, aber hat noch viele Überraschungen, die ich aber heute noch nicht verraten möchte. Ich habe in Österreich angefangen zu arbeiten, zu Hause meine Ausbildung gemacht und bin dann nach Portugal gegangen und von da in den Schwarzwald zu Harald Wohlfahrt und dann nach Basel ins Cheval Blanc zu Peter Knogel. Und von da bin ich dann hier im Europapark gelandet. Das war schon speziell hier, das Restaurant zu eröffnen, weil mit Freizeitpark und so, aber wir hatten natürlich schon das Ziel, Michelin-Sterne zu erkochen und das hat sehr viel besser funktioniert, als wir das geplant hatten. Und natürlich mit Einflüssen aus meinem Werdegang, also portugiesische Einflüsse, österreichische Einflüsse und ja, genau so und modern halt ein bisschen so. Ein Gericht, das wir immer wieder machen, ist unser Kalbsbries mit Bergamott. Das ist wirklich, das kommt immer wieder mal auf die Karte. Auch gerne die Tauben von Theo Kiefer ist natürlich auch ein Produkt, was wir immer wieder mal verwenden. Das bietet sich auch an, weil wir natürlich so nah auch an der Grenze sind. Also wir machen gerne Lamm auch. Wir haben einen Produzenten in Bayern, das Gutshof Bolting, der ein ganz spezielles Lamm macht. Wir machen eine Forelle. Die Forelle wird gedämpft. Und dann haben wir eine Vinaigrette aus Radieschen und Holunder. Da haben wir Holunderessig und Holunderöl gemacht. Und dazu machen wir auch noch eine Hollandaise aus Holunder mit Holunderbutter. Und als zweites machen wir was Süßes. Das ist ein bisschen so ein Schwenk in meine Heimat. Da gibt es Aprikosen mit Fichtennadeln und Hafereis. Merci, à bientôt, à Amolit.